happen. Dis is a diks is a dis. And it's more important than anything. Aye, something like that. Positions dis. Opinions don't like still. Ja, pfui Deifel. Pfui, wer oder was? Du reißt dich jetzt zusammen, gell? Das sag ich dir. So dreckert war's in der Hölle in meiner besten Zeit nicht. Jawohl. Ja, der Bart. Und wie's da überall ausschaut. Ja, und da draußen. Oh, oh. Ja, und das findest du schön, Majestät? Da ihr so ablehnt, samt und sonders, gefällt's mir auch nicht mehr besonders. Ja, nicht mehr besonders ist gut gesagt. Das ist ja furchtbar. Das ist ja abscheulich, ist ja das. Ah, nein, ich hab es auch erkannt. Doch warum heißt es Wunderland? Na, das weißt du nicht. Das heißt deswegen Wunderland, weil's ein Wunder ist, dass da überhaupt so einer hermacht. Oh, welch ein Unglück, welche Pein, soll mir mein Traum verlitten sein? Geh, jetzt lass dich nicht so gehen, Majestät. Immerhin haben wir heute schon einer wunderbaren Hinrichtung beigewohnt. Ich kann das Wort wunderbar nicht mehr hören. Hinfort mit euch! Sonst vergess ich meine Kinderstube und hau euch in die Magengrube. Aber jetzt, glaub ich, ist er beleidigt. Majestät, wie ist jetzt das mit der Thronfolge? Ich mein, mit der Prinzessin und so. Wir haben ja doch das Wunderland jetzt. Hinfort! Hinfort! Schlechte Papiere, ha? Mir ist das wurscht. Ich fahr mit der Prinzessin nächste Woche sowieso in Urlaub. So, in Urlaub? Ja, ja. Wo fahrt's denn da hin? Ja, nach Thiel. Was, nach Thiel? Wo ist denn das? Ja, das weiß ich auch nicht so genau. Aber die Prinzessin hat zu mir gesagt: „Gell, Kasperl, nächste Woche sind wir in Thiel.“ Fein grad, ha? War denn alles wirklich Unfug? Waren meine Träume nichts als Humbug? Welch Dämon hat mich so belogen, hat mich ums Wunderland betrogen? Doch halt! Ich glaube, was zu hören. Ein Zauberklang. Ich fühl mich heimisch. Flirrend Gesang von tausend Chören. Und eine Elfe singt Lateinisch. Wundersamer König, was ist es, was du suchst? Kein wunderbarer Ort, den je ein Mensch zu suchen vermag. Doch dort, wo du bist, wirst du es immer finden in deinen Träumen. Das Wunderland hat schon seit langem einen König, der bist du. Und es ist wunderglücklich mit dir.